Robin Knoche ist ein deutscher Fußballspieler, der seit 2005 für den VfL Wolfsburg spielt. Karriere Knoche begann das Fußballspielen mit vier Jahren bei Germania Lamme. Von 2002 bis 2005 spielte er bei Olympia Braunschweig. Seit 2005 spielt er beim VfL Wolfsburg. 2010 hatte er seine ersten Einsätze bei der Amateurmannschaft des Vereins. Bereits ein Jahr später hatte er am dritten Spieltag der Saison 2011 Zwölftel unter Felix Magath seinen ersten Einsatz in der Profimannschaft des VfL gegen Borussia Mönchengladbach, als er in der 84. Minute für Joshua eingewechselt wurde. Im April 2012 unterschrieb Knoche einen Profi-Vertrag bis zum 30. Juni 2015, den er im August 2013 vorzeitig verlängerte. Am zweiten Spieltag der Saison 2013 Vierzehntel erzielte Knoche gegen FC Schalke 04 sein erstes Bundesliga-Tor. Am 30. Mai 2015 gewann er mit dem VfL Wolfsburg im Berliner Olympiastadion den DFB-Pokal gegen Borussia Dortmund. In der Saison 2015-16. verpasste Knoche aufgrund einer Sprunggelenksverletzung die gesamte Hinrunde und machte seinen ersten Einsatz erst am 20. Spieltag. Am darauffolgenden Spieltag gelang ihm beim 2-0 Heimsieg gegen den FC Ingolstadt 04 sein erstes Saisontor, als er in der 39. Minute zum Entstand traf. Am 17. Februar 2016 feierte Knoche beim 3-2-Sieg im Hinspiel des Achtelfinals gegen den KAA Gent sein Champions-League-Debüt. Knoche gab sein Debüt für die deutsche U21-Nationalmannschaft am 9. September 2013 im Qualifikationsspiel für die U21-EM 2015 gegen die irische U21-Nationalmannschaft. Er wurde in der 74. Minute von Trainer Horst Rubisch eingewechselt. In seinem zweiten U21-Spiel gegen die Föhr erzielte Knoche sein erstes Länderspieltor für eine DFB-Auswahl. Bundestrainer Joachim Löw nominierte ihn am 16. November 2014 für das Freundschaftsspiel gegen Spanien nach. Da Jerome Boateng wegen muskulärer Probleme in der linken Wade für das Duell beim Europameister ausfiel, zum Einsatz kam Knoche jedoch nicht. Erfolge VfL Wolfsburg DFB Pokalsieger Deutscher Vizemeister DFL Supercup-Sieger DFL Supercup-Sieger DFL Supercup-Sieger DFL Supercup-Sieger DFL Supercup-Sieger